Agave braucht er. Ja, ja. Und dann muss ich ihm Dann ein erscheinst Brot du. machen. Brauchst du irgendwelche Was Pflaster hast du oder was? da jetzt rein? Braucht der Pflaster oder was? Ja. Was hast du da jetzt rein? Ein Paprika, Gurke, Wurst und ein Der Fleisch. isst keine Gurke. Halt wie lange nicht mehr. Hier, Gurke. Schon ein bisschen. Lass Person, es ja. drin. Schon gesagt, ja. Nicht nur Fuß. Da so geschnittene Gurke. Mami, Cola mit Umdrehung, oder was? Ja. Bitte. die ist runtergefallen. Die hab ich so gehabt. Na, trink du. Du kannst auch meine haben. Kauft man in Ruhe. Passt davor. Zum Grillen. Hast du aber nichts zu trinken, oder was da was? Ich hab so Hoppla! die kleinen Ziegen. Sauber. War der Xaver, oder? Ja, Ich nicht. du Nicke, schau. Und Bremen. Schmeckt ein wenig. König da nicht. Ist ein wenig paniert. Ja. Das macht dann gar nichts aus. Vielleicht hättest du dann einen Regenponcho, vielleicht wäre der besser gewesen. Hätte er gehabt. Ja, ich habe ein Regenoutfit dabei gehabt, aber Aha. das, Warum nicht? Bist du in den Ring reingekommen? ja, an dem einen Tag hat es geregnet. Nicht. Ja? Als Ober kannst du mir das bitte Aber machen. das Regenoutfit, was ich dabei habe, das ist vom so Motorradregenkombi ist das. Aha, aha. Und überhaupt nicht atmungsaktiv. Die Oh, Rutsche, aha. Also wenn es dann gab die am Laufen rutscht bist, nicht. Ja. da was, da ist wurscht, ob du von außen Beziehungsweise ist es Ah, ja. ist auch schön am Anstehen, weil so Genau. traditionelle. Ja. Das wird einfach von innen, von außen noch. Ja. Ich habe ja auch so Regenkombi. Das kannst du dann sparen, den Regenkombi überhaupt anzuziehen, weil Da rollt ja jemand weg. Ich weiß, na gar nichts verbrennt hier. Schau mal auf der anderen Seite. Ja, das ist Stockbrot. Das da hier. Stockbrot. Was ballisch? Aus Stockbrot. Ja, genau. Jetzt gleich von der. Da glaube ich, gibt es keinen bayerischen Ausdruck. Dann müssen wir bewahren zu schwer für dich. Mit Gäste. Mhm. Soll ich jetzt auch von den Kleinen nicht was wir gleich von mir rüber. Bis man Durst unser Gericht immer kann. Menü. Was ist das Stockbrot? Stockbrot. jetzt muss ich mal was trinken, aber jetzt wenig Brot war. Mann, warum wird das nicht schwarz? Oh nein, jetzt haben wir Alles gut, alles gut. oh, ein Unfall, oh nein. Hoppala. Entschuldigung. Ja, mich nur gefasst. Kriegst du Waldbrandaustritte oder was? Ja, voll, hey. Bitte? Waldbrandaustritte kriegt er. Ja. Der lebt auf großen Fuß. Mhm. Ich weiß auch nicht warum. Ich habe kleine Füße. Ja. Seinem Alter habe ich auch schon so große Füße gehabt. Ich habe ja auch schon 44 gehabt. Der Garten und die Grundschule ist so wichtig, dass die zusammenkommen alle. So, ja. Das ist mit der Regierung. Nein, schade. Sagen wir immer noch ein paar. Weil die sich so mitreißen und so viel gegenseitig anspornen. Lass dir helfen. Auch in der Schule, mit dem Lernen und alles. Das wird so wie desozialisiert unsere Gesellschaft mittlerweile schon ist. Auf den ganzen Scheiß. Hier. Lass dir Das ist helfen. schon traurig. Ich meine, du kannst nicht mehr in einen Laden gehen, ohne dass die mindestens 5 Es geht ratzfatz mit dem Jungen an, das hast du ja gelesen, ne? Was die du schnell da geschrieben hat. voll. Nein, Dein nein, Doktor. Kelly hat es ja dementiert. So.